Assalamu alaikum warahmatullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम एक जगह फरमाते हैं, Hazrat Masih Maud sagt an einer Stelle, ich bin Gott gegenüber dankbar, dass er mir eine Gemeinde geschenkt hat, die ehrlich und mit mir verbunden sind. Und ich sehe, dass wenn ich sie zu etwas aufrufe, dass ein jeder von ihnen gemäß seiner Fähigkeiten und Möglichkeiten versucht, dem gemäß zu handeln und besser zu sein als der andere. Sobald ich etwas wünsche, sind sie bereit, dem zu folgen. In Wahrheit kann kein Volk und keine Gemeinde sich für den Fortschritt vorbereiten, solange sie nicht solchen Elan für die Befolgung der Anweisungen des Imam nicht zeigen. Die Schwierigkeiten, die Hazrat Isa a.s. zu ertragen hatte, eine Ursache für diese Schwierigkeiten war, dass seine Anhänger ihm nicht vollständig befolgt haben. Demgegenüber waren die Gefährten des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam ihm ergeben und gehorsam, und sie waren bereit und haben es um seinetwillen alle möglichen Schwierigkeiten und Qualen auf sich aufgeladen. Sie haben ihre Verwandten und ihre Heimatländer um seinetwillen verlassen und sind nicht davor zurückgeschreckt, auch ihr Leben einzusetzen. Und diese Verbundenheit und dieses Gehorsam war es, was ihnen Erfolg bescherte. Genauso sehe ich, dass auch meine Gemeinde von Gott gemäß ihrem Rang und ihrer Fähigkeiten dieses Geschenk bekommen hat. Dann sagt Hazrat Masih Maud in seinem Buch Hakikatul Wahi, in Brahine Ahmadiyya gibt es diese Vorhersage von Gott,
Alqaitu alayka Muhabbatan minni und so weiter. Also, ich werde deine Liebe in den Herzen der Menschen sehen und ich werde dich vor meinen Augen Fortschritte erzielen lassen. Das ist eine Offenbarung aus der Zeit, wo ich keinen einzigen Anhänger hatte. Und nach einer langen Zeit ist diese Prophezeiung dann in Erfüllung gegangen und es gibt Hunderttausende, in deren Herzen Gott meine Liebe zu mir gesät hat. Und manche von ihnen haben ihr Leben für mich gelassen und manche mussten ihr Land meinetwegen verlassen und viele mussten Schwierigkeiten und Verfolgung ertragen und viele von ihnen bevorzugen mich über ihre Eltern und ihre Kinder und ihren Verwandten. Dann sagt Hazrat Masih Islam an einer anderen Stelle über einen Gefährten, dass er geschrieben hat, dass er den Wunsch hat, dass er am jüngsten Tag auch in der Gemeinde von Hazrat Masih Islam aufgenommen wird, so wie er in dieser Welt in seiner Gemeinde ist. Und er sagt, Huzur, es ist mein Wunsch und ich bin mit meinem ganzen Leben und mit allem, was mir gehört, mit meinem Hab und Gut für Sie und bin bereit, das alles für Sie zu opfern. Möge Allah mich dazu befähigen, dass mein Tod in dem Zustand kommt, dass ich Ihnen gegenüber gehorsam bin und mit Ihnen verbunden bin. Der Islam sagt, wenn ich solche Verbundenheit in den meisten meiner Anhänger sehe, dann sage ich aus den Tiefen meines Herzens, oh mein Herr, alles gehört dir und du hast vollkommene Macht über eines jeden Partikel des Universums und du allein bist es, der dies bewegt hat. Ich möchte heute einige Ereignisse aus dem Leben der Gefährten von Hazrat Masih Islam präsentieren. Und einige von diesen Sachen erscheinen gering und klein. Und der Mensch kann denken, was ist denn das für ein Gehorsam? Das ist doch gar nichts. Aber in jedem einzelnen von diesen Ereignissen sind große, tiefe Lehren vorhanden. Und diese Verbundenheit, die die Sahaba mit Hazrat Masih Islam gehabt haben, das hat dazu geführt, dass sie ihm gegenüber vollkommen Gehorsam gezeigt haben. Und all dies ist für uns ein Beispiel. In Wahrheit ist es so, dass es diese vollkommene Gehorsamkeit und Verbundenheit ist es, die zu Taqwa führt und zum Fortschritt der Jamaat führt. Hazrat Fazl-e-Ilahi Sahib Radhiyallahu berichtet, ich erhielt einen Bericht, dass ich versetzt werden werde zu einer höheren Position. Und ich berichtete davon, Hazrat Masih Islam Hazur sagte, Fazl-e-Ilahi, es gibt viele Leute, die Tausende von Rupien ausgeben und hierhin nach Qadian kommen. Und du willst von hier weggehen, bleib hier. Daraufhin sagte ich der Regierung, dass ich diesen Fortschritt in der Position nicht brauche und lieber hier bleiben möchte. Ein anderer Sahabi berichtet, Hazrat Masih Islam pflegte nach Gurdaspur zu kommen. In der Zeit gab es so Pferdekutschen. Und wenn Hazur zu kommen pflegte Hazur zu sagen, wo ist Abdurrahman? Wenn ich da war, dann sagte ich Hazur, ich bin hier. Sonst pflegte Hazur
mich von zu Hause zu holen. Und es war immer Huzurs Wunsch, dass ich seine Kutsche fahre. Ich setzte mich dann immer mit Mia Shadi Khan Sahib zusammen vorne und Hazur pflegte allein hinter zu sitzen. Und während dieser Zeit wurde mein zweites Kind krank und bekam Typhus. Ein Tag vor Hazurs Ankunft sagte meine Frau zu mir, ich solle zu Hazur schreiben. Und ich sagte, Hazur kommt doch jeden Tag uns besuchen, warum brauchen wir uns dann schreiben? Und sie sagte, nein, du sollst trotzdem schreiben. Ich schrieb daraufhin an Huzur und Hazur antwortete, ich werde dafür beten, aber wenn es eine beschlossene Sache vor Allah ist, dann wird das passieren, was Allah beschlossen hat. Als ich diese Worte las, fing ich an zu weinen und meine Frau fragte danach und ich sagte, wenn es so beschlossen wäre, dass mein Kind gesund wird, dann hätte Hazur diese Worte nicht geschrieben. Dann kam Hazur am nächsten Tag zu uns, sah mein Kind und sagte, sie sollen zu Hause bleiben. Und am nächsten Tag ging Hazur ohne mich dann. Und das ist das einzige Mal, dass ich nicht dabei gewesen bin auf einer Reise von Hazrat Masih Maud. Und ich war mehr darüber traurig, dass ich nicht mit Hazur sein konnte, als über den Tod meines Kindes. Ein weiterer Sahabi berichtet, dass Hazrat Masih Maud zu ihm sagte, er solle nicht allein in Lahore im Haus bleiben, sondern er solle jemanden zum Mitbewohner nehmen. Und der Berichterstatter sagt, dass nachdem bis zu seinem Tod ist er niemals alleine geblieben und immer, wo er hinging, hat er immer einen Mitbewohner mitgenommen. Also sagt er hat das nicht nur für Lahore verstanden, sondern sein Leben lang diese Anweisung befolgt. Ein anderer Sahabi berichtet, wir gingen nach Masjid Aqsa, Hazrat Masih Maud kam, wir sagten Assalamu alaikum zu Huzur. Ich hatte in meinen Ohren etwas, ich glaube Ohrringe, und Hazrat Masih Maud sagte, was ist das? Muslime tragen so etwas nicht. Hazur sagte, nehmen Sie diese ab. Hazrat Mir Nasir Sahib sagte zu mir, machen Sie das sofort, denn Hazrat Masih Maud hat das zu ihnen gesagt. Ich nahm diese Ohrringe ab. Hazur sagte, auch heutzutage gibt es Leute, die Ohrringe tragen oder goldene Ketten um ihren Hals tragen. Etwas. Das ist alles nicht richtig. Und Gold zu tragen ist ohnehin für Männer nicht erlaubt. Die Mutter von einem anderen Sahabi sagt, einmal ließ Hazrat Masih Maud Reis zubereiten und Hazrat al-Mu'minin schickte eine kleine Portion an jedem Haus in Qadian. Und Hazrat Masih Maud hatte befohlen, dass alle, die in der Familie sind, sollen einige wenige von diesen Reiskörnern essen.
Und sie machte es so, dass ihr Mann, der in Kaschmir war, sie nahm einige wenige Körner, packte sie, nicht ihr Mann, sondern ihr Sohn, Entschuldigung, sie packte einige wenige Körner in einem Briefumschlag und schickte ihn nach Kaschmir und schrieb in dem Brief, dass er diese Reiskörner zu sich nehmen sollte, denn Hazrat Masih Islams Anweisung war, alle Mitglieder der Familien des Haushaltes sollen davon etwas nehmen. Und sie hat so dann Gehorsam geleistet, dass sie ihren Sohn, der nicht dort gewohnt hat, sondern in Kaschmir war, auch ihn, weil er auch Mitglied der Familie war, diese Reiskörner schickte. Ein anderer Sahabi berichtet, dass Hazrat Masih Islam zu ihm sagte, was machen Sie hier? Er nahm einen Brief aus seiner Tasche und sagte, Hazur, gemäß diesem Brief bin ich gekommen. Hazrat Masih Islam schrieb etwas auf einem Papier und mein Vater, berichtet der Sahabi, dass er den anderen zeigte, aber alle waren daraufhin stumm und niemand sagte zu ihm etwas. Hazrat Masih Islam gab meinem Vater auch 5 Rupien. Hazur sagt, so wie die Sahaba mit Hazrat Masih Islam verbunden waren, so war auch Hazrat Masih Islam mit ihnen verbunden und zeigte ihnen seine Zuneigung und Liebe. Ein anderer Sahabi berichtet, dass als er nach Qadian kam, pflegte er die Wasserpfeife zu rauchen und er pflegte diese bei Mir Nizamuddin Sahib, der Gegner von Masih Islam, diese Wasserpfeife zu rauchen, denn sonst gab es keine Möglichkeit. Hazrat Masih Islam rief ihn einmal und gab ihm etwas Geld und sagte, gehen Sie in den Bazar und kaufen Sie eine Wasserpfeife. Er kaufte dann eine Wasserpfeife und rauchte sie und auch die Gäste pflegten diese zu rauchen. Sie brauchten dann nicht zu diesem Nizamuddin gehen, der ein Gegner von Hazrat Masih Islam war. Nach 5 oder 6 Monaten sagte Hazrat Masih Islam zu dem Sahabi, wie gut wäre es, wenn Sie gar nicht rauchen würden. Er sagte, sehr gut, Hazur, ich werde dem Folge leisten. Und dann hörte er auf zu rauchen. Hazrat Masih Islam hat also hier zuerst diese Leute davon weggebracht, dass sie zu den Gegnern der Jamaat gehen und mit ihnen zusammensitzen. Und dann nach 5 oder 6 Monaten hat er ihnen dann gesagt, das sollte man nicht machen, das ist nicht gut für sie. Und sie haben dem auch Folge geleistet. Also sagt, also Zigaretten rauchen und so weiter ist alles darunter zu verstehen. Hazrat Masih Islam hat sogar einmal gesagt, gäbe es so etwas zur Zeit des heiligen Propheten, sallam, so hätte er dies bestimmt nicht für gut erachtet. Ein weiterer Sahabi berichtet, einmal kam ein Sayyid Sahib zu Hazrat Masih Islam. Hazrat Masih Islam sagte, Mir Ghulam Hussain, ich habe 2 Leute für Sayyid Sahib bestimmt, dass sie um ihn kümmern, aber die sind einfache Leute, also kümmern auch sie um diesen Sayyid Sahib. Und alles, was er nötig hat, sollten sie für ihn aus dem Bazar kaufen. Da der Sayyid Sahib, der Gast, auch Tabak zu rauchen pflegte, kauften wir für ihn auch Tabak. Sayyid Sahib pflegte zu mir zu sagen, Mir Ghulam Hussain, ich brauche kaltes Wasser. Ich pflegte darauf hin, zum Brunnen zu rennen und Wasser zu ziehen und zu ihm zu bringen. Er blieb etwa 1,5 Monate in Qadian. Hazrat Masih Islam
pflegt er auch Sezaib zu fragen, ist alles in Ordnung, haben Sie irgendwelche Schwierigkeiten? Und einmal sagte Hazrat Muslim das Gleiche. Er sagte, Huzur, ich habe keine Schwierigkeiten, mir Nizam Sahib bringt sogar Wasser für mich. Hazur pflegte uns dreien zu sich zu rufen und pflegte den beiden anderen jeweils 2 Rupien und mir 5 Rupien zu geben, dass wir um den Gast so sehr gekümmert haben. Hazur sagt, das Ehren des Gastes und Kümmern um ihn ist ohnehin eine Anweisung, aber hier war es doppelt wichtig, nicht nur weil es Gehorsam, nicht nur weil es Gastfreundschaft war, sondern auch Gehorsam. Ein anderer Sahabi berichtet, dass einmal bat Mufti Muhammad Sadiq Sahib, der aus Lahore kam, um Erlaubnis zurückzukehren. Und das war morgens. Hazur sagte, nein, bleiben Sie noch hier. Nach Mittag fragte er nochmal, Hazur, ich muss ins Büro und bitte um Erlaubnis. Hazur sagte, nein, bleiben Sie noch hier und machen Sie sich keine Sorgen. Danach gab Hazur ihm die Erlaubnis. Mufti Sahib und ich machten uns auf den Weg um etwa 4 Uhr und wir gingen nach Batala, um den Zug zu nehmen. Der Zug sollte eigentlich schon vorher abgefahren sein, aber an dem Tag hatte der Zug 2 Stunden Verspätung und deshalb konnten wir den doch noch erreichen. Bei einem anderen Sahabi heißt es, dass er auch um Erlaubnis bat, zurückzukehren und Hazur pflegte auch normalerweise die Erlaubnis zu erteilen, aber an dem Tag gab ihn Hazur die Anweisung nicht und erst am nächsten Tag erlaubte Hazur ihn zu gehen. Er ging daraufhin am nächsten Tag ins Büro und es war Dienstag und sobald er sich ins Büro setzte, kam jemand zu ihm und das war 3 Uhr und sagte, um 12 Uhr haben wir Ihnen einige Blätter, Seiten vorgelegt, einen Brief oder Bericht. Haben Sie das schon erledigt? Nach einer Stunde kam ein Offizier und sagte, das, was Sie um 11 Uhr gemacht haben, das ist die Antwort auf jenen Brief. Und niemand wusste, berichtet der Sahabi, wie das alles passiert ist. Ich wusste es selber nicht, aber anscheinend lief die Arbeit und keiner nahm Notiz davon, dass ich zu spät gekommen war. Ein anderer Sahabi berichtet, dass Hazrat Masih Islam ihn zu sich rief und sagte, wir haben kein Holz mehr für Langar, um Ofen zu heizen. Gehen Sie in die umliegenden Dörfer, bringen Sie etwas zum Brennen. Und kommen Sie bis heute Abend zurück. Er berichtet, ich ging und von Qadian hinausgetreten, blieb ich stehen und fing an, Dua zu machen und sagte, oh Allah, dein Messias hat mir eine Aufgabe gegeben und ich weiß nicht, in welche Richtung ich gehen soll und wie ich diese Aufgabe erledigen soll. Leite du mir. Ich fing an,
in eine Richtung zu gehen. Und da hörte ich eine Stimme, die mir davor abhielt. Ich versuchte dann nochmal zu beten und sagte, oh mein Herr, ich habe eine Aufgabe erteilt bekommen und möchte diese Aufgabe erledigen. Dann hörte ich nochmal seine Stimme, sie sagte, bleib hier stehen, alles wird zu dir kommen. Dann blieb ich da sitzen und dachte mir, ich habe nicht den Rang, dass meine Offenbarungen so schnell in Erfüllung gehen, also muss ich doch etwas unternehmen. Dann dachte ich, nein, es ist eine Offenbarung, ich muss dem gemäß handeln. Allah wird mich leiten, es ist eine Aufgabe, die Hazrat Masih Islam mir aufgetragen hat. Spät am Abend hörte ich, dass jemand zu mir sagte, bist du dann noch nicht weggegangen, um das Brennmaterial zu holen? Und ich erzählte ihr davon und sie sagte, Hazur hat ihr, es war eine Bedienstete von Hazrat Masih Islam, sie sagte, Hazur hat dir aufgetragen, zu gehen und Brennmaterial zu holen und du gehst nicht weg und glaubst an deine Offenbarungen. Sie ging zu Hazrat Masih Islam, erzählte Hazur davon, dass der und der sagt, dass er nicht weggehen wird, solange er nicht eine entsprechende Offenbarung erhält. Ich ging aus der Moschee Mubarak weg und fasste den Beschluss, doch Brennmaterial zu suchen. Ich war nur wenige Schritte gegangen, da dachte ich nochmal, Gott hat mir gesagt, dass das Brennmaterial zu mir kommt. Wenn ich nach draußen gehe, wie wird dann das Brennmaterial zu mir kommen? Daraufhin kehrte ich wieder zurück zur Moschee und wartete darauf, wie Gott diese Offenbarung in Erfüllung gehen lässt. Wenig später kam jemand vor der Tür der Moschee und sagte, ich habe hier Brennmaterial zu verkaufen, möchte jemand etwas kaufen? Ich warf mich nieder vor Gott und bedankte mich. Dann ging ich zu dem Mann und da war mir Najmuddin Sahib, der wollte es vor mir kaufen. Und ich ging zu ihm und sagte, ich werde so und so viel 1 Rupie und so viel bieten für dieses Brennmaterial und machte kehrt und kam zurück. Wenig später hörte ich, dass jemand wieder reinkommt und sagt, ich bin bereit für das von Ihnen angebotene Preis dieses Brennmaterial zu verkaufen. Möchten Sie es kaufen? Dann kaufte ich das Brennmaterial und dachte, nun muss ich Hazrat Masih Islam berichten, dass ich das Brennmaterial zusammen habe. Dann dachte ich, das ist nicht wichtig, ich brauche Hazrat Masih Islam nicht bekannt geben. Wenn Allah möchte, dann wird er selber Hazrat Masih Islam davon benachrichtigen. Am nächsten Tag sagte Hazrat Masih Islam und berichtete den anderen
lachend, ich habe jemandem, ohne den Namen zu nennen, davon berichtet und gesagt, ich habe jemandem einen Auftrag gegeben und der sagte, ich werde das nicht machen, solange Gott mir nicht entsprechende Offenbarung zuschickt. Ein weiterer Sahabi berichtet, einmal war ich in Qadian um etwa 1905. Da kam mir Muhammad Khan Sahib, über den Hazrat Masih Islam in seinem Buch Saleh Oham geschrieben hat. Er sagte, kommen Sie mit mir nach Kapurthala und geben Sie dort Dars. Ich sagte, ich werde in Qadian bleiben und wenn ich gehen muss, dann werde ich nach Hause gehen. Er sagte, wenn ich an Hazrat Masih Islam schreibe und Hazrat Masih Islam Ihnen die Erlaubnis gibt, werden Sie selbst dann nicht mit mir gehen? Ich antwortete, dann werde ich auf jeden Fall gehen. Wie kann ich das dem verweigern? Daraufhin schrieb er einen Brief an Hazrat Masih Islam und Hazrat Aqdas Masih Islam antwortete darauf, ja, er kann mit ihnen gehen. Ich gebe die Erlaubnis. Dann ging ich mit ihm nach Kapurthala und 6 Monate lang blieb ich bei ihm und gab das. Das war das erste Mal, dass ich mit Hazrat Masih Islams Erlaubnis für die Verbreitung des Islam etwas tat. Hazrat Mir Khairuddin Sahib berichtet, dass während der Angelegenheit mit Karamuddin war ich in Gurdaspur. Es war Maghrib. Hazrat Masih Islam sagte, Faizuddin Sahib ist nicht hier. Dann sagte Hazur zu Maulvi Sahib, rufen Sie jemanden, der Maulvi Nur Sahib kennt. Ich trat vor und sagte, ich kenne ihn. Hazur sagte, gehen Sie sofort zu ihm und bringen Sie ihn vor 9 Uhr morgen. Ich machte mich auf den Weg, blieb über Nacht irgendwo schlafen und morgen früh erreichte ich den besagten Maulvi Sahib und er fragte, weshalb bin ich da? Er las ein Buch. Und auf seine Frage antwortete ich bin aus Gurdaspur gekommen und Hazrat Masih Islam hat sie zu sich gerufen. Er schloss sofort das Buch und zitierte ein Ayat aus dem Heiligen Koran: O ihr, die glaubt, wenn Allahs Prophet euch ruft, um euch lebendig zu machen, so folget ihm. Und er machte sich sofort mit mir auf den Weg. Er berichtet weiter. Ein weiteres Sahabi berichtet, dass er einmal in Kapurthala, in Kaschmir ein Grab sah und ich fragte denjenigen, die drum herum saßen, wessen Grab ist das? Sie sagten, das ist das Grab des Herrn Propheten. Und ich sagte, welcher Prophet ist das denn? Sie sagten, er kam vor sehr langer Zeit und aus dem Westen. Ich schrieb darüber zu Hazrat Khalifatul Masih I. Anhu. Eines Tages, nachdem Hazrat Khalifatul Masih I. Anhu in Qadian war, sagte Hazrat Masih Islam,
Ich glaube, aus dem Ayat wa Huma ila Zat Kararim wa Ma'in, dass nach der Kreuzigung Hazrat Isa a.s. Nach der Kreuzigung einen Ort aufgesucht hat, so wie Kaschmir ist. Daraufhin berichtete Hazrat Khalifat al-Masih I. von meinem Brief und Hazrat Masih Islam rief mich zu sich und sagte, ich soll Nachforschungen über dieses Grab stellen und Hazur davon berichten. Und das war das Grab von Hazrat Isa a.s. in Kaschmir. Ein weiterer Sahabi berichtet, ich ging mit meinem Großvater mütterlicherseits zu Hazrat Masih Islam. Hazur nahm unsere Bayt und sagte, kommen Sie nach Qadian und setzen Sie Ihre Ausbildung dort fort. Daraufhin ging ich nach Qadian und besuchte dort die Schule. Ein weiterer Sahabi berichtet, dass er bei der Regierung angestellt war und als Landvermesser. Mein Offizier kam einmal zu mir und sagte, wie weit ist Qadian von Ihnen? Ich sagte, etwa 3 Meilen. Der Offizier sagte, sind Sie Anhänger von Mirza Sahib? Und ich war damals noch kein Ahmadi. Ich sagte, es gibt 2 Mirzas. Einer ist ein Pir eines Volkes, das sehr verachtet ist in Indien unter Hindus. Und der andere hat sich zum Jesus gemacht und sammelt Geld. Dann berichtet er, dass einige Monate später sah ich im Traum, dass ein heiliger Mensch zu mir kommt und sagte, der Imam der Zeit ist bereits gekommen. Und ich fragte ihn im Traum, meinen Sie Mirza Ghulam Ahmad? Dann dachte ich nicht mehr an diesem Traum und dachte, das ist nur ein Traum. Wenige Monate später erschien mir der gleiche heilige Mann im Traum und sagte, warum hast du noch nicht Bett gemacht? Daraufhin beachtete ich auch diesen Traum nicht. Einige Zeit später erschien mir der heilige Mann und sagte, gehen Sie sofort nach Qadian und machen Sie Bett. Daraufhin ging ich zu einem Freund und sagte, wir sollen jetzt nach Qadian gehen und Bett machen. Er sagte, wir werden nach einem Monat hingehen. Daraufhin erschien mir der heilige Mann nochmal und sagte, Sie haben bereits 15 Meilen zurückgelegt und noch sind 2 Meilen übrig. Wir sind mit Ihnen. Gehen Sie nach Qadian. Daraufhin ging ich nach Qadian und Hazrat Masih Islam war abwesend, weil er auf Morgenspaziergang außerhalb von Qadian war. Ich fragte bei den Leuten, warum ist Hazrat Masih Islam nicht hier? Sie sagten, er ist auf Spaziergang in den Dschungel gegangen. Ich ging nach ihm und erreichte Hazrat Masih Islam. Jemand fragte, wer sind Sie? Ich sagte, ich bin Sone Khan. Dann fragte Hazrat Masih Islam, sind Sie derselbe Sone Khan, der Träume erhält? Und es sieht so aus, dass Allah auch Hazrat Masih Islam über meine Träume mitgeteilt hatte. Dann sagte Hazrat Masih Islam, ich soll dort bleiben. Hazrat Masih Islam sagte,
dass die armen Menschen den ersten Messias zuerst akzeptiert haben, auch mich haben zuerst die Armen und Mittellosen akzeptiert. Dann sagte Hazrat Masih Islam, sie sollen 5-mal am Tag beten und drittens, sie sollen niemals lügen. Also sagt, das sind Sachen, die man immer vor Augen halten soll. Also jeder Ahmadi sollte sie beachten. Ein weiterer Sahabi berichtet, einmal eignet es so, dass Hazrat Masih Islam und Hazrat Ammajan auf einem Spaziergang zu unserem Dorf kamen. Und sie sagten, bringen Sie Wasser. Hazrat Ammajan hatte nämlich Durst. Meine Mutter gab mir ein Glas Wasser und sagte, bringen Sie Wasser zu Hazrat Ammajan. Hazrat Ammajan und Hazrat Masih Islam standen im Wege. Ich gab das Glas zu Hazrat Ammajan. Sie nahm das Glas Wasser und fing an zu trinken. Hazrat Masih Islam sagte nur, man sollte im Sitzen trinken. Hazrat Ammajan hatte einen Schluck Wasser bereits getrunken. Sie setzte sich sofort runter und trank den Rest im Sitzen. Ein weiterer Sahabi berichtet, dass man Hazrat Masih Islam mitzuteilen pflegte, dass alle Anwesenden bereits anwesend waren. Eines Tages war ich nicht da. Hazrat Masih Islam fragte nach mir. Und einmal passierte es so, dass bevor Hazrat Masih Islam anfing zu reden, fragte er nach Hazrat Khalifatul Masih I., der noch in seiner Klinik war. Jemand ging zu Hazrat Masih Islam und berichtete ihm davon, dass Hazrat Masih Islam ihn an ihn erinnert hat. Hazrat Masih Islam stand sofort auf und fing an zu rennen zur Moschee zu Hazrat Masih Islam. Und Hazrat Khalifatul Masih Awwal hatte die Gewohnheit, dass er sich hinten sich setzte und die ganze Zeit seinen Kopf verneigt hielt und nicht zu sagen pflegte. Ein weiterer Sahabi berichtet, dass Hazrat Masih Islam einmal nach Milch fragte. Ich rannte, es war abends, zu jemandem, der eine Kuh hatte und fragte ihn nach der Milch. Und mit Gottes Gnade passierte es so, dass seine Milch um diese Zeit Milch gab, was ungewöhnlich war. Und ich konnte diese Milch dann hinbringen. Ein weiterer Sahabi berichtet, dass einmal jemand Hazrat Khalifatul Masih I. mit Hazrat Masih Islams Erlaubnis mit sich nahm, um einen Kranken ihm zu zeigen. Hazrat Masih Islam sagte zu Hazrat Khalifatul Masih I. Maulvi Sahib, kommen Sie bis morgen zurück. Hazrat Khalifatul Masih Awwal ging zurück, sah den Kranken und fing an zurückzukommen. Es fing aber während der Rückreise an zu regnen und es gab viele Dörner auf dem Weg. Und es gab keine Möglichkeit, eine Kutsche zu nehmen. Hazrat Khalifatul Masih Awwal setzte sich seine Rückreise dennoch zu Fuß fort und erreichte Hazrat Masih Islam bevor das Morgengebet. Ein
weiter Sahabi berichtet, Hazrat Khalifatul Masih, der Zweite, kam zu Hazrat Khalifatul Masih dem Ersten und sagte, Hazrat Masih Islam hat gesagt, sie sollen Aderlass machen. Hazrat Khalifatul Masih Awal Razilanho war normalerweise dagegen und pflegte das nicht zu machen. Er ging und machte es bei dem Kranken und kehrte zurück. Und ein weiterer Sahabi sagte, Maulvi Sahib, Sie pflegten doch immer zu sagen, dass man keinen Aderlass machen sollte. Hazrat Khalifatul Masih Awal Razilanho antwortete darauf, das ist nicht Medizin, das ist Gehorsam. Ein weiterer Sahabi berichtet, dass er die Anweisung von Hazrat Khalifatul Masih dem Ersten Razilanho hatte, wenn Sie nach Qadian kommen, dann gehen Sie entweder zu Hazrat Masih Islam oder Sie kommen zu mir und gehen Sie sonst nirgendwo hin. Das war die Anweisung an den Vater des Berichterstatters. Er sagte, dass mein Vater diese Anweisung immer befolgt hat. Einmal pflegte der Vater von Hazrat Chaudhry Muhammad Zafrullah Khan Sahib das zu geben. Und mein Vater pflegte auch an diesem das teilzunehmen. Und auch Hazrat Khalifatul Masih Awal Razilanho pflegte das zu geben. Und viele Leute besuchten auch sein das. Und ich weiß noch ganz genau, dass manchmal Hazrat Khalifatul Masih Awal, während das berichtet wurde, dass Hazrat Masih Maud sich auf den Weg gemacht hat, auf dem Spaziergang oder sonst wohin. Und immer stand Hazrat Khalifatul Masih Awal Razilanho, der Erste, sofort auf, setzte sich auf dem Weg zu Hazrat Masih Islam und hörte mit seinem Dars sofort auf. Ein weiterer Sahabi berichtet, als Hazrat Khalifatul Masih Awal, der Erste Razilanho, Khalifa gewählt wurde, stand er auf und sagte, bis gestern war ich euer Bruder, nun bin ich euer Vater und ihr müsst mir gegenüber gehorsam sein. Und er sagte weiter, die jüngste Tochter von Hazrat Masih Islam, Ammatul Hafiz, ist hier. Wäre sie Khalifa geworden, so wäre ihr gegenüber genauso gehorsam gewesen wie Hazrat Masih Islam gegenüber. Also sagt, möge Allah uns alle dazu befähigen, dass wir diese Beispiele befolgen. Möge Allah sie alle, die Gefährten von Masih Islam, auch in der nächsten Welt mit Hazrat Masih Islam zusammenbringen, so wie sie in dieser Welt es gemacht haben und gewünscht haben. Möge Allah auch ihre Nachkommen dazu befähigen und möge Allah auch uns dazu befähigen, dass wir immer mit dem Khilafat verbunden sind und die höchsten Niveaus an Verbundenheit und des Gehorsams gegenüber der zweiten Manifestation der Allmacht Gottes erreichen und dass wir mit Khilafat zusammen Teil des Jamaat sind, jenes Jamaats, das die Segnungen Allahs in dieser Zeit erhält. Und ohne diese Verbundenheit mit Khilafat können wir diese Segnungen nicht erhalten. Möge Allah uns dazu befähigen. Nach dem Jumma-Gebet gibt es 2 Janaza-Gebete. Das erste ist von einem Märtyrer, Tariq Sahib, Sohn von Mubarak Sahib. Er
ist in einem Dorf in der Nähe von Laya geboren. Sein Vater Mubarak Sahib starb vor seiner Geburt, 2 Tage vor seiner Geburt. Tariq Sahib war 41 Jahre alt, er war ein sehr intelligenter Mensch. Am 17. Mai ist er ins Bazar gegangen, um einzukaufen. Auf dem Rückweg hat er um 4 Uhr zu Hause angerufen, dass er alles an Gemüse und so weiter gekauft hat und werde bald nach Hause kommen. Und bis Nacht kam er aber nicht zurück. Man versuchte ihn anzurufen, aber man konnte ihn nicht erreichen. Nachher wurde festgestellt, dass er auf der Rückreise gefangen genommen wurde und er wurde festgehalten und verfolgt. Sein Auge war zerstört worden, in seinen beiden Knien hat man Nägel gefunden, ein Bein war gebrochen worden und auch sonst war er sehr misshandelt worden. Und dann haben sie ihn also seinen Leichnam in einem großen Fass gesetzt und diesen Fass ins Kanal geworfen. Das Kanal führte zu der Zeit kein Wasser und deshalb hat man ihn dann gefunden, seinen Leichnam gefunden. Man konnte ihn an seinem Gesicht nicht erkennen, anhand seiner Kleidung hat man ihn dann erkannt. Gemäß dem Report von Amir Sahib war es nicht wegen Gegnerschaft zu Jamaat, aber ich denke, das war der Grund, weil er ein harmloser Mensch war und sonst keinerlei Anfeindungen hatte. Und ein Verwandter von ihm war vorher auch schon getötet worden. Möge Allah diese Feinde zur Rechenschaft ziehen, möge Allah große Zeichen für die Unterstützung der Jamaat zeigen. Bitte erinnern Sie sich daran, denken Sie daran, wenn man in solcher Situation nicht Gott hinwendet und Gott nicht um Unterstützung bittet, solange wird man diese Siege und diese Zeichen nicht sehen. Und die Siege, die man nach Zeichen der Unterstützung erhält, wenn die so sind, dass auch der Feind anfängt, sie zu sehen, dann erreicht man den großen Sieg und das kommt dann, diese Zeichen kommen dann, wenn wir uns vor Gott demütigst verneigen und ihn darum bitten. Möge Allah uns dazu befähigen. Der Bruder von dem Shahid ist Murabbi und er hat seine guten Eigenschaften aufgezählt. Außer seine Witwe, seine Ehefrau, hat er 6 Söhne und 2 Töchter hinterlassen. Das älteste Kind ist 18 Jahre alt und das jüngste 2. Möge Allah auch die Kinder beschützen. Das zweite Janaza ist von Ahmadul Qayyum Sahiba.
Sie ist am 3. Mai gestorben. Diese Familie ist eine der ältesten Familien in Rabwa. Sie war Musia. Sie hat 3 Söhne, 5 Söhne und 3 Töchter. Abdul Rafiq Saib, ein Sohn, ist hier. Auch in Holland hat sie einen Sohn. 2 ihrer Enkelkinder sind in Jamia UK. Möge Allah auch ihre Ränge erhöhen. Amin. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر. اللهم صل